den Präsidenten des Arbeitgeberverbandes und des Bundesverbandes der deutschen Industrie Schleyer gefangen genommen. Siff hieß die Band, viel Feind, viel eher das Vinyl. Das Frontcover zeigte den Kinderwagen, mit dem die RAF den Dienstwagen von Arbeitgeberpräsident Schleyer gestoppt hatte, und die 4-Track-EP wurde launig als Christian Na klar Produktion ausgegeben. 2 Jahre nach dem sogenannten Deutschen Herbst 1977 war die RAF in der Subkultur des Punks angekommen und in der Auslaufrille der LP Amok Koma der Band Abwärts konnte man die Stimme des Bundeskriminalamtspräsidenten Horst Herold in quasi Endlosschleife hören. Denn das kann man wohl sagen, wir kriegen sie alle. Wir kriegen sie alle. Wir kriegen sie alle. Wir kriegen sie alle. Die Punks waren nicht die ersten, die in der RAF Geistesverwandte, mehr noch das überwältigende Poppotenzial erkannten. Andreas Baders Lederjacke, Gudrun Ensdins moralischer Supermodel-Ernst und erst recht Ulrike Meinhofs weibliche Intellektualität, mit der sie dieses verlogene bürgerliche Leben anprangerte. Laut Allensbacher Institut hatte seinerzeit jeder 4. Deutsche unter 30 Sympathien für die RAF. Und Andreas Bader redete bereits damals wie der spätere Kanzler Gerhard Schröder. Wir machen das. Zum Beispiel Revolution. Antifaschistisch, antikapitalistisch, antiimperialistisch. Ziviler Ungehorsam, Straßenkampf, Widerstand, Todesverachtung, Hope I die before I get old. Mehr radikaler Schick ging nicht und kein Wunder, dass die Intelligenzia später in Stammheim auf die Knie ging. Selbst ein Erzkonservativer wie Joachim C. Fest bezeichnete Ulrike Meinhof als Jeanne d'Arc der Linken und der Lyriker Erich Fried pries sie als größte Deutsche seit Rosa Luxemburg. Nur der damals amtierende SPD-Kanzler Helmut Schmidt, dem zu anderer Zeit seine tadelfreie nationalsozialistische Haltung bescheinigt worden war, mochte sich mit so viel Idealismus nicht recht anfreunden. Sie wollen den demokratischen Staat und das Vertrauen der Bürger in unseren Staat aushöhlen. Der Staat, ob die Organe des Bundes oder der Länder oder der Städte, der Staat muss darauf mit aller notwendigen Härte antworten. Ulrike Meinhof war für mich als Kind ein echter Superstar. An meinen Heldenfirmament mit Valentina Tereshkova, Emma Bill, Raquel Welch. Die Erfindung der Roten Armee-Fraktion durch einen manisch-depressiven Teenager im Sommer 1969 lautet der Titel eines Romans von Franke Witzel. Tatsächlich hatte der Pop die RAF erfunden, sie aus Camus' Der Mensch in der Revolte und Godards Außer Atem zusammengesetzt. Ein mythisches Narrativ, das vom Kampf einer Handvoll Weltverbesserer gegen das Schweinesystem erzählt. Das System der Altnazis, die den Jungen die Utopie eines anderen Deutschlands gestohlen hatten. Und da ist doch was dran. Aber Pop hatte in dieser Befreiungsfront-Fantasie auch die eine oder andere Passage kurzerhand gestrichen. Etwa Meinhofs hysterischen Jubel über das Olympia-Attentat in München 1972, bei dem 11 israelische Sportler ermordet wurden, ihren späteren Ungeziefer-Jargon, der direkt aus dem Wörterbuch des Unmenschen stammte. Die Nazis und die Antifaschisten. Offenbar fällt der Apfel mitunter doch nicht allzu weit vom Stamm. Dass die Illustrierte Max anno 2002 eine groß angelegte Modestrecke mit der Headline »Die Zeit ist reif für RAF-Popstars« betitelte, war keineswegs bloßer Retro-Nachhall, sondern womöglich der Beleg, dass nicht die Revolution ihre Kinder frisst, sondern die Konsumgesellschaft sie schon zum Frühstück verspeist. Andreas Bader war zu diesem Zeitpunkt schon 25 Jahre tot, nachdem er sich in der sogenannten Todesnacht von Stammheim in den Kopf geschossen hatte. Und Pop hatte schon wieder zur Zellentür hereingesehen. Die Pistole Kaliber 7,65 mm hatte Bader in seinem Plattenspieler versteckt, auf dessen Teller noch die Platte lag, die er zuletzt gehört hatte. Eric Claptons »There's One in Every Crowd«. Das also war der wahre Sound of Terror. Und das
sollte einem denn doch zu denken geben. Endlich sind die Terroristen weg.